Bonjour à tous, bienvenue pour cette dernière émission avant les vacances de la Toussaint. Et tout de suite, place à notre programme en alsacien, Rundum, qui aujourd'hui, encore comme hier, nous emmène avec les cheminots. On va avec eux au centre de formation aujourd'hui. Bonjour, on a gestat mit uns gewesen, und ich habe mit dem Guillaume und erwachsen gewesen. Guillaume ist ein Zugfahrer. Es ist ein Beruf, der immer weiter einstellt. Man fängt mit kleinen TÜR an und lernt nach und nach größere und schnellere Züge zu fahren. Für die Elsasser TÜR-Fahrer in Geschäft zu kommen, muss man weit laufen, die Glasse entlang hin am Straßburger Bahnhof. Da ist das Depot, wo die Züge übernachten. Da werden sie repariert, wenn es sein muss. Es ist auch da, dass alle 350 Zugfahrer sich treffen. Der Pierre Conrad, vor 20 Jahren, springt jeden Tag ein, für die Arbeit von den kranken Zugfahrern zu übernehmen. Heute ist er nicht in einer Lokomotive, aber in einem Saal für 4 Kollegen auf eine andere Maschine zu schulen. Donc, qu'est-ce qu'on peut avoir? On peut avoir une accumulation de neige sur les blocs de freinage. Et on peut aussi avoir de la glace sur les disques. On part de Strasbourg. Donc, qu'est-ce que je fais entre Strasbourg et Sélestat? Ouais, je roule. Et voire enneigé, hein, on est d'accord, on est en hiver, voire enneigé. Eh ben, tous les 20 à 30 km, on fait un serrage. Man braucht ein knappes Jahr für Zugfahrer zu werden. Mit den Jahren für schnellere Maschinen in den Griff zu nehmen, müssen Fahrer Prüfungen machen. Jetzt dürfen sie von 160 auf 200. Aber sie dürfen auch mit einem anderen Zug mit 160 fahren. Bis jetzt sind sie 160 gefahren mit einem Autoreihe. Jetzt dürfen sie 160 fahren mit einem Zug. Das heisst, die Maschine und Weihe hinten dran. Nach ein paar Stunden im Saal wird es ernst. Auf den Glasen stehen überall Maschinen. Die Bahn hat in der Vergangenheit nach und nach ganz verschiedene Züge gekauft. Französische, ausländische, elektrische, mit Gasöl oder mit Strom und Gasöl. Ein Zugfahrer muss genau wissen, wie alle Maschinen funktionieren. Wenn wir jetzt par exemple auf Sarreguemines fahren, können wir bis auf Mumle fahren, elektrisch, und dann müssen wir umschalten auf Diesel. Weil im Elsass sind nur 2 Strecken elektrisch. Ne? Das ist Zavere Strasbourg und Strasbourg unten ist Mélusine-Basel. Der Rest ist alles Diesel. Salada bringt sie de Pierre auf die elektrische Lokomotive, ein Zug 94 gestellt, wo auf 200 km pro Stunde fahren kann und bis 800 Kunden mitnehmen darf. Es ist schon ein bisschen interessanter als wie so Diesel, wie schmeckt und wie lodelt. Nicht? Geht's los? On y va? On monte? Also. Das, was wir jetzt machen, das ist Präparation courante, heißt das. Das ist, wir lösen die Lokomotive von A bis Z, alles, was wir können lösen drüber. Einfach nur einen Zug machen. Und das müssen wir machen, einmal alle 24 Stunden. Et vérifier le plombage des extincteurs. Alors, il y en a un là, et il y en a un là-dedans. Et bien sûr, dans chaque cabine. Ein Zugfahrer fängt immer auf einem TÜR an. Der Traum von vielen von ihnen ist später TGV zu fahren. So spielt sich meistens eine Karriere ab. Dann wie schneller ein Zug geht, wie besser ist der Lohn. Man muss aber den Charakter haben, für elanisch zu schaffen. Man ist allein den ganzen Tag, es ist kein Chef mehr hinten dran. Obwohl es ist alles aufgenommen, nicht? Der Chef weiß alles, was wir anstellen. Aber man ist doch allein den ganzen Tag. Und man geht ein bisschen drüber rum, es sind andere Horäre, ne? Das ist ganz anders. Es ist nicht wie im Büro von morgens am 8 bis am 5 auf den Abend. Es kann gut sein und es kann auch nicht gut sein. Am 3 melden sie in der Nacht oder auf den Abend, an Weihnachten, alle Festeln. Voilà. Auf 350 TÜR-Fahrer im Elsass gibt es heute nur 2 Frauen. Ihr Leben auf der Glasse ist halt etwas ganz Spezielles. Sie ist aber ein Beruf, der immer weiter einstellt.
Allein im Elsass werden 80.000 Rasen verkauft in einem Jahr und hinter jeder Rase ist ein Zugfahrer. Tout cela est dit, moi il me reste à vous souhaiter de très belles vacances si vous avez le plaisir d'en prendre et je vous retrouve dans quelques semaines. À très bientôt, belle journée sur notre antenne.